Martin, und hüt lasse mer endlich unserer animalischen Wut freien Lauf und schleu mit Stecken und Steinen ein paar andere Leute Köpfe ein. Das Game heisst The Culling und für die, die es nicht kennen, es ist sau einfach. Du wirst einfach so in ein Gebiet reingeschmissen, ohne Waffe, irgendetwas, und der, der am Schluss lebt, hat gewonnen. Und dann gibt es so irgendwelche Special Ops und so. Ich habe es auch noch nicht gespielt, ich habe einfach so ein bisschen mal Tutorials angeschaut. Und das ehrlich gesagt auch nicht so wirklich interessiert, weil ich will eigentlich ja nur spielen und ein paar Leute auf den Sack geben. Wir sind ein Typ da, warum er den Hosenladen offen hat, weiß ich auch nicht. Aber der ist auf alle Fälle genau nach mir designt, weil abgesehen von der Muskulatur, die ich wesentlich mehr habe, sieht er genau gleich aus wie ich. Ich wünschte, ich hätte so Muskeln. Auf alle Fälle genug gelabert, ich will jetzt ein paar Leute umbringen. Also, ich bin jetzt in so einer verdammten Kiste inne und die bricht in ungefähr 7 Sekunden auf und dann geht die Scheisse los. Ich kann auch so Zeug basteln mit Stein und Crap. Ich muss irgendwo so Zeug am Boden finden und dann muss ich Kisten aufmachen und dann muss ich andere Leute umbringen. Relativ einfach, die ganze Sache. Stein gefunden, nimm den Stein. Also jetzt brauchen wir noch einen zweiten Stein oder einen Stecken oder irgendetwas. Ich glaube, so einen Stecken kann ich im Fall auch aus einem Dings raushauen. Ah, schau, jetzt habe ich so eine Branch. Oh, schau mal. Ich habe so Zeug, das kann ich umschmeißen. Keine Ahnung, ich komme nicht raus. Auf jeden Fall, da ist das Haus. Jetzt gehen wir mal schauen, was in diesem Haus innen ist. Dort ist ein. Dort ist ein. Der hat etwas. Der greift mich an. Oh, der scheiß Pisser! Schnell läuft vor, Martin. Fuck, ich sehe nicht mehr. Ich glaube, da haben wir Pfefferspray angeschmissen. Wegen dem sehe ich nicht mehr. Der bringt mich schon um! So machen wir das garantiert nicht. Ich hau jetzt gescheiter mal ab. Irgendwo werde ich mich dann schon können heilen. Vielleicht finde ich ja hier eine Waffe und dann könnte ich mich vielleicht auch effektiv wehren, weil das wäre ja wirklich unterste, wenn ich hier jetzt schon muss sterben. Was soll denn die Scheiße, Mann? Da hat's nichts drin, da hat's keine Waffe, da hat's gar nicht. Ich glaube, ich hau jetzt einfach gescheiter ab. Scheiße, wieso habe ich nicht eine Waffe gecraftet? Ich hure Double. Das wäre jetzt wichtig gewesen. Ich glaube, der ist auch gut. Der hat auch schon so ein Bandana und so Shit gehabt. Nichts hat's drin, nichts! Jetzt kämpfen die zwei gegeneinander. In dieser Zeit hau ich ab. Irgendwie sind schon ein paar tot, glaube ich. Aber währenddem, dass die hier gegeneinander fighten, schleiche ich mich einfach durch die Tür aus davon. Einfach abhauen. Einfach nicht zurückschauen, einfach davon schleichen. Okay, ich komme weg, ich komme weg. Ich habe es tatsächlich nochmal überlebt. Was ich daraus gelernt habe, ist, niemals in die Nähe von so riesigen Gebäuden gehen, sondern lieber irgendwo im Wald rumchillen. Hau den Baum, hau den Baum, hau den Baum. Andere Leute haben wahrscheinlich schon Pistolen und Shit und was habe ich? Ich habe gar nichts. Ah, jetzt kann ich da so ein Messer machen. Komm, mach vorwärts, mach vorwärts. Drück einfach die Steine aneinander. Aus dem entsteht ja logischerweise ein Messer. Genau so funktioniert das. Es sind schon ein paar tot, schau mal. Einer hat schon zwei Leute gekillt. Der ist eh voll der Checker. Wieso sind überall alles Leute schon gewesen? 100 von dem Crap, um das aufmachen? Never, Kollege. Ich komme überhaupt nicht klar. Ich habe nur ein Steinmesser und mehr nicht. Wie will ich so ums Überleben kämpfen, wenn andere so mega stark sind? So, jetzt habe ich einen Speer. Langsam fühle ich mich wenigstens ein bisschen fähig, um mich zu verteidigen und einem da auch in den Arsch reinstecken, wenn er mal blöd kommt. Ah, schau, da hat so einen Gascontainer. Die kannst du, glaube ich, irgendwie aufsprengen oder so. Aber das ist nicht gut. Irgendwie wird auch alle 5 Minuten der Bereich kleiner, wo du dich drin kannst bewegen, damit am Schluss alle zusammen in der Mitte sind und sich gegenseitig abschlachten. So, jetzt haben wir einen Bogen. Ah, schau, da jetzt Knochen. Aus diesen Knochen kann man, glaube ich, die Funk-Shit hier rauspressen. Und mit dem Crap kannst du ja alles craften und kaufen und so weiter und so fort. Fuck, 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 schau, jetzt kommt die grüne Scheisse. Ah, lauf, Martin. Ich muss einfach in die Mitte laufen. Aber es ist eben nicht gut, wenn ich jetzt schon da gehe, weil ich habe ja keine Waffe. Wie will ich mich verteidigen? Ich habe einen Stein und so einen Bogen mit sechs Schüssen. Und ich treffe eh nichts. Wie will ich denn etwas finden, wenn immer alles ausgeräumt ist? Ich habe wirklich im ganzen scheiß Game noch nichts gefunden. Da hat auch einer alles ausgeräumt. Aber ist er noch da? Oh, da hat es etwas, das noch nicht offen ist. Was ist das? Stamina Shot. Oh, da kann ich schneller rennen. Geiler Shit. Oh, was ist das? Was ist das? Da war etwas drin und das hat einer weggenommen. Da wäre etwas gratis drin und das hat einer weggenommen. Wow, da schießt einer auf mich. Oh, da schießt einer auf mich. Wo ist der? Wo ist der? Wo ist er? Komm, komm. Komm, zeig dich, du Bitch. Ich kann getroffen, ich kann getroffen. Ich muss mich einfach ein bisschen konzentrieren, dann geht das schon. Was macht er? Der hat ja mega viel Leben noch. Gang weg, du Wichser! Fuck! Wieso hat er mich so schnell können killen, der blöde Ficker, ey? Schau mal, der hat mega viel Schaden gemacht. Für die ganze Aktion habe ich weißt was bekommen. Ein Frauen-T-Shirt. Fett! Kann ich nicht mal anlegen. Machen wir halt noch ein Match. Diesmal weiss ich wenigstens, dass ich direkt zu so einem Haus muss joggen und dann in diesem Haus einfach Shit rausholen. Weil mit so einem verdammten huren scheiß Bogen aus Plastik, also beziehungsweise aus Holz, erreichst du nichts. So, da vorne hat ein Haus. Rennen wir einfach gerade Vollgas drauf zu. Ist da schon einer? Ja, wahrscheinlich bumst mich gleich schon wieder einer. Eine gratis Kiste. Mach auf, mach auf, mach auf. Bitte kommt nicht ein von hinten. Was hat's drin? Oh, das Brecheisen. Oh, jetzt will ich einen aber sehen. Wenigstens habe ich ein Brecheisen. Braucht der Stein nicht mehr? Dort, lueg, dort rennen zwei, die huere Deppen. Die tun sich noch gegenseitig killen. Und so Shit musst du dich einfach nie, nie einmischen. Schau, dort ist er. Siehst du ihn? Hat er mich auch gesehen? Er hat mich auch gesehen. Er hat mich auch gesehen. Aua, Martin! Einfach weg. Behalt du dein Haus. Ich chill's da hinten im Wasser, gell? Oh, du hast noch eine größere Hütte. Fuck, du hast ein Ding und nicht alles ausgeräumt. Es ist mega mühsam, dass ich nichts finde. Und zwar wirklich gar nichts. Ja, komm, wir chillen es mal weg. Gehen wir mal noch ein anderes Häuschen suchen. Also jetzt schauen wir mal. Es sind schon wieder mega viele Leute tot, aber ein paar leben noch. Einer hat drei Leute gekillt. Wie gut ist das? Ich habe, glaube, noch niemand gekillt. Es ist so realistisch, wenn du zwei Sachen zusammendrückst, dann entsteht etwas. Völlig normal. Also jetzt habe ich wenigstens einen Bogen. Da ist noch niemand drin gewesen. Fuck yeah, da ist noch niemand drin gewesen. Komm, gib mir jetzt geiler Shit. Ich will eine geile Waffe oder irgendetwas. Ah, Rucksack, perfekt. Jetzt haben wir auch mehr Platz zum Shit umtragen. Das ist perfekt. Hoffentlich kommt jetzt niemand rein und tut meinen ganzen scheiß Run verarschen. Das wäre nicht geil. Wenn da nicht Geiles drin ist, wird ich hässig. Gib mir etwas! Wow! Alter. Was mega unheimlich ist, ist, dass ich bis jetzt überhaupt niemanden gesehen habe. Das macht mir echt Sorgen. Da ist alles schon ausgeräumt. Ich hoffe einfach, dass ich mit dem Bogen ein bisschen etwas treffe, weil sonst wäre es nicht geil. Ich bin viel zu nah an der Mitte dran. Wow, da ist jemand. Oh, der killt mich. Oh, der Ficker killt mich. Was hat der alles? Oh, ich habe die falsche Waffe. Nice. Tack. Oh, weg, weg, weg! Fuck, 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 fuck! Also eins ist ja schon mal klar, ich bin viel zu schlecht in dem Game, aber alle guten Dinge sind drei und wegen dem schaffen wir es jetzt einfach, zumindest unter die letzten drei oder so zu kommen. So, nehmen wir mal das Stecken auf und wenn wir jetzt würden schon mal vielleicht zwei Steine finden, könnten wir schon mal einen Speer machen und das wäre etwas. Yes, das Medkit. Jetzt hier irgendwas Geiles drin, fettes Säbelschwert! Ja, es ist ein fettes Säbelschwert. Jetzt soll mal einer kommen, mit dem stich ich alle ab. Aus dem Speer mache ich jetzt einen Bogen. Dann haben wir ein Messer, einen Bogen und Leben zurückbekomme ich. Da oben ist ein. Fuck, der hat mich getroffen, der Hurensohn. Ah! Komm da her, du Sackgesicht. Oh fuck, jetzt brauche ich Spritze. Jetzt brauche ich Spritze. Nein! Wieso bin ich so fucking scheiße? Nichts habe ich geschafft. Ich habe noch keinen einzigen Ficker gekillt in einem Kack-Game. So, also, ja, ich bin scheiße, aber ich probiere es jetzt nochmal zum letzten Mal und jetzt schaffe ich es einfach. Jetzt hole ich mir geile Waffen und dann töte ich jemanden. Ich will einfach irgendjemanden töten. Das langt mir schon. Einer muss sterben. Und diesmal bin's nicht ich. Oh, Gratiskiste. Wow, geil. Schau jetzt so eine hure geile scheiß Stahlschisse. Machen wir da gerade noch einen Bogen und dann haben wir ja schon irgendwie ein bisschen alles. Schauen wir noch schnell in das Häuschen rein. Da finden wir vielleicht auch geilen Shit. Dann haben wir vielleicht einmal eine Chance. Oh, da ist einer. Oh, wieso hat er schon jensten Shit? Ah, den schaffe ich jetzt. Yes! Yes! Nein, der ist gut, der ist gut, der ist gut. Der weiß, wie man gamet. Der weiß, wie man gamet. Nein! Nein! Fuck, fuck, fuck! Verdammte Scheiße, ich bekomme nicht einmal Belohnungen, weil ich jedes Mal so hure früh stirb. 2 Minuten 26, das gibt's doch einfach nicht, das gibt's nicht. Also, ich übe jetzt, suche mir eine neue Frisur und dann werde ich verdammt nochmal besser in einem Game. Und das nächste Mal schaffe ich es wenigstens, einen zu killen oder vielleicht einmal zu gewinnen. Das wäre einfach geil. Aber ich verrecke jetzt mal innerhalb von der ersten 5 bis 10 Minuten. Das ist einfach unglaublich. Wieso bin ich so scheiße? Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Schau, wie viele Leute da gestorben sind. Du bist nicht die Erste. Du darfst einfach nie vergessen, das Motto von diesem Level: Don't be afraid. Alter, das ist doch der Glutexo oder Glumanda. Glumanda, glaub ich. Glutexo tut im Fall wie so eine Schuhe, die kann schnaufen. Komm jetzt, das schaffst du, Andi. Don't be afraid. Oh! Du bist immer noch da, du hast noch 5 Leben. Wieso hast du das Prinzip immer noch nicht verstanden?